Was tust denn du da? Ich wollt grad ins Bett gehen. Ja, Oscar-Nacht, die schau ich mir heit live an, wie immer. Die Oscar-Verleihung. Ja, wann geht denn die los? Um 1 in der Früh geht die Übertragung an. Ja, um 1 in der Früh, das erlebst du nie. In 5 Minuten ratzelst du wie ein Baby. Papperlapapp. Mir ist das ja wurscht. Ich hol mir jetzt ein Wasser und dann geh ich auf. Da, der Schalter. Also dann, gute Nacht. Und der Oscar für die beste Maske geht an Rudi Breiteneicher und Cut. Gib mir grad die Lampe rein, schön rauf.